Bir makina satıcısı olarak yolu Sibirya'ya düşmüştü. Andrei Hirdina Almanya'ya geri döndüğünde özelliği olan bir gizli tüyoyu da yanında götürüyordu. Fu etwa 3 Jahren war ich auf einer Geschäftsreise in Russland und da habe ich Kontakt mit einem Professor bekommen und der zeigte mir ein Wirkstoff und sagte, du, wir haben ja was ganz Tolles. Du, das ist ein Lärchenextrakt, wird hier in Sibirien aus Abfällen der Lärche gewonnen und wir Russen, aber auch die Chinesen und die Amerikaner kennen diesen Stoff eigentlich schon seit ungefähr 30 Jahren. Dieses Pulver wollen wir nach Deutschland verkaufen und du musst uns dabei helfen. Bu sıra dışı öykü, başarılı bir şirketin Berlinli Andrei Hürdina ve bir şirket ortağı tarafından 2009 yılında kurulan Leplan GmbH şirketinin başlangıç noktasını oluşturmaktadır. <laughs> Almanya'da o tarihe kadar piyasada mevcut olmayan taksifolin adlı etkin madde, kapsamlı bir şekilde test edildikten sonra ve uzmanlarla derinlemesine görüşmeler yapıldıktan sonra bir ticaret konsepti doğdu. Wir und die intensiver wir uns mit dieser Materie Mehr reift auch der Gedanke, dass wir hier eine neue Geschäftsidee vielleicht in Deutschland und in Europa probieren können. Letzten Endes war die Idee so faszinierend, dass wir gesagt haben, zusammen mit meiner Frau, wir machen was in Deutschland daraus, das gibt es hier nicht, gibt's gibt es hier nicht in Europa und versuchen, das allen Menschen zugänglich zu machen. Taxifolium-Maddesinin Etkisi sibiria Olmasından kaynaklanmaktadır. Gerade die sibirischen Lerchen, oder die Lerchen, die in kalten und unwirtlichen Regionen wachsen, sind unwahrscheinlichen Umweltbelastungen ausgesetzt, durch die, schon mal durch die Temperaturen, und entwickeln einen Mechanismus, um dort zu überleben. Und das ist Taxifolin. Dieser Taxifolin sorgt dafür, dass das Holz widerstandsfähig wird, gegen Fraßfeinde, Insekten, gegen alles Mögliche und vor allen Dingen auch gegen Umweltbelastung. saflık derecesi yaklaşık yüzde %100 olup yeni üretim yöntemlerine de borçlu olduğumuz bu saflık derecesine Almanya'da şimdiye dek başkaları ulaşamamıştır. Dolayısıyla bu biyoetken bitkisel madde farmasötik kalitede üretilebilmektedir. Flavonoidler tüm organizmaya ve özellikle de kalp dolaşım sistemine ve bağışıklık sistemine yönelik olumlu etkiler sergilemektedir. Bilhassa sporcular bu bağlamda Flarix'ten yararlanabilmektedir. Bir maraton koşucusu olarak Andre Hirdina bu etkiden bizzat fayda sağlamaktadır. Ja, Immunsystem steht und fällt beim Menschen alles. Ist das Immunsystem kaputt, dann kommen die Krankheitserreger ungehindert in den Körper hinein und du bist angreifbar. Und deswegen ist eines unserer Mottos, Ich genieße Immunität. Wir kennen das ja aus der Politik: ee, politische Immunität genießen, unangreifbar sein. Ee, dieses Motto haben wir uns zu eigen gemacht und wollen etwas tun, um das Immunsystem der Menschen zu stärken und zu festigen. Yine gıda maddeleri ve kozmetik ürünler endüstrilerinde ayrıca alternatif tıpta da ikincil bitkisel maddelere gitgide daha fazla önem verilmektedir lipekli der ischentherapie bölümünün başında olan dr ralf mücke die sie gören hastalarla ilgili olarak taxifolin maddesinin destekleyici etkisini araştırmıştır wir konnten zeigen dass taxifolin äh, in einer gewissen konzentration das wachstum von Lungenkrebszellen hemmen kann wir wissen zwar noch nicht genau warum das so ist und deshalb haben wir eine zweite studie jetzt aufgelegt wo wir in die konkreten Mechanismen hineingehen wollen, warum das eigentlich so ist. In Zukunft wollen wir natürlich diese Daten auch in die Klinik übertragen, um dem Patienten konkrete Empfehlungen auch zum Taxifolin geben zu können. Und das betrifft nicht nur die äh, Einnahme dieser Substanz während einer onkologischen Therapie, es ist auch interessant in der Krebsprävention. Konum olarak Berlin ist eine der besten Wissenschaftsgebiete Europas und ermöglicht, dass viele Forschungskompetenzen auf Warum Berlin? Es gab eigentlich nie eine Alternative für die Standortwahl. Wir haben einmal hier eine relativ intakte Umwelt. Das passt zu unserer Firma. Andererseits ist Berlin natürlich eine aufstrebende und eine sehr dynamische Stadt. Wir haben alle Ministerien hier. Wir haben alle Genehmigungsbehörden hier. Und natürlich auch Forschungseinrichtungen. Äh, zum Beispiel in Berlin, Bucher am Max Delbrück haben wir mehrere Studien in gegeben zur Wirksamkeit für unsere Produkte. Und deswegen Berlin. Andre Hürtina hat die Kernberatung tätig. Und die Kernberatung ist ein sehr guter Schüler. Und die Kernberatung ist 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 Unsere Vorfahren wussten, wie sich zu ernähren haben. Es wächst alles um die Ecke, du brauchst nicht nach Südafrika oder Chile, Äpfel, wachsen alle hier. Super. Und letzten Endes, ausgewogene Ernährung Das ist kein Geheimnis. Wenig Fleisch, mehrmals täglich Obst, Gemüse und Vollkornprodukte. Und damit sind Sie durch. Gelecekte Flarix Avrupa piyasasında da bulunabilecek. Leplang GmbH şirketi felsefesiyle birçok insanın sağlıklı ve dengeli bir yaşam tarzına yönelik gereksinimini karşılamaktadır. Ja, das Produkt ist letztendlich für jeden, der ein bisschen auf seine Gesundheit achtet, der sich ausgewogen ernährt, der ein bisschen Sport treibt, als Ergänzung für eine gesunde Lebensweise. Ja, und am Ende ist es so einfach. Tu etwas für deine Gesundheit, solange du gesund bist und erst wenn du krank bist.